Servus Leute, willkommen auf meinem Kanal, der Wildkraft 2026. Heute gehen wir in den Wald, das erste Mal hat geschneit. Gucken wir, was wir ein bisschen entdecken in dem Schnee, in den Wildnis. Falls wir später Hunger haben, kochen wir für euch. Gehen wir los. Platz, wo wir jetzt schön Lagerfeuer machen, dass wir ein bisschen was Kleines grillen, was wir unser Magen ein bisschen voll haben. Und jetzt schauen wir, wo wir einen schönen Platz finden. Wir haben jetzt gerade einen schönen Platz gefunden. Der Magen quetscht ein bisschen. Und wir werden jetzt hier kleine Feuer machen, kurz was Kleines essen. Und danach nehme ich euch noch weiter. Wir sind jetzt an dem Ziel hier bei unserem Platz gefunden. Ich werde jetzt erstmal das Tasche wegtun, machen, wo ich da drauf ein bisschen unser Bratwurst, unser Fleisch ein bisschen fertig machen. Und nehme ich euch gleich mit, wenn wir den Feuer fertig haben. Nun ist totes Holz und zerbricht auch sehr leicht auf Haut und ist gut für das Feuer. Feuer ein bisschen braten können. Den Platz habe ich jetzt gleich fertig auch. Gleich kommen die Würsten. Die Kamerateam, die stehen schon. Jetzt hier, manche denken, ob jetzt geflügelte oder Schwein. Ich habe jetzt die geflügelte Würsten geholt. Oh, und jetzt schön in den Senf hier rein. Da. Würstchen hier. Das ist eine Wurst. Die Reise noch weitergeht. Und Mikro, Digga. Ey, Junge, was? Doch, mach weiter, egal. Ja Leute, es ist ein bisschen schön warm hier. Die Würsten sind gleich auch fertig. Und ich probiere den jetzt erstmal. So lecker! Schmeckt ein bisschen schöne Wald hier. Ja Leute, schön, dass ihr dabei wart. Heute war das Video zu kurz, weil es so kalt war und es fängt an zu schneien. Schön, dass ihr alle dabei wart. Wenn ihr ein Teil von der Wildkraft sein möchtet, abonniert meinen Kanal, lasst Daumen oben, aktiviert die Glocke für nächstes Mal, dass ihr kein Videos verpasst. Eure Wildkraft.